So, ich würd sagen, jetzt trinken wir noch eine und dann gehen wir zurück zum Faschingswagen. Das ist ein guter Plan. Kathi, a schnell Rundl noch! Die Affenpanne braucht Nachschub! Jawohl, unser Silberrücken braucht Stoff. Bevor ich wieder unterbierig wer. So, da habts jetzt eier Nachschub des Gorillas. Jetzt schauts, dass ihr wieder außikommts. Vielleicht werd's noch wieder nüchtern. Ja, gemmer! Sag einmal. Das eine sag ich euch, gell? Eine einzige Bananenschale, wenn ich irgendwo am Gehsteig find, gell? Dann hau ich euch den Arsch raus. Dass Leit meinen, es geht als Pavian und nicht als Gorillas. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.